Prinzessin mit de vile Kleider. Die kleine Prinzessin Luisa ist heute Morgen sehr unzufrieden. Sie möchte unbedingt neue Kleider haben und als schönste Prinzessin weit und breit berühmt werden. Die Königin und der König kaufen ihr aber keine neuen Kleider mehr. Du hast mehr als genug Kleider, Luisa. Ein ganzes Zimmer voll Kleider hast. Mit all diesen Kleidern könnte man zwei ganze Schulklassen von Prinzessinnen einkleiden, sagt der König. Und die Königin fragt: Was willst du da mit so vielen Kleidern, Kind? Die kleine Prinzessin stampft beleidigt mit dem Fuß auf den Boden. Ich will aber neue Kleider! Ich will wegen meiner schönen Kleider berühmt werden! Überall soll man meinen Namen kennen, weil ich die schönsten Kleider im ganzen Land trage. Jedes Kind soll wissen, dass die Prinzessin Luisa die schönste von allen ist. Lue, Luisa, erklären die Eltern der kleinen Prinzessin. Man wird nicht wegen seiner schönen Kleider berühmt, sondern wenn man etwas Besonderes leistet. Sie erzählen von berühmten Maler und Musiker, von grossen Entdeckern, mutigen Eroberer, weisen Gelehrten und von gütigen Königen. Die kleine Prinzessin meint: Pff, ich bin doch noch viel zu klein für Entdecker oder Gelehrte zu sein. Die Königin tröstet ihre Tochter. Gross wirst du von ganz allein. Und dann hast du dann noch genug Zeit, um berühmt zu werden. Du kannst dir aber schon überlegen, was du jetzt machen kannst, für dass die Leute gute Sachen über dich erzählen und du nicht als die unzufriedene Prinzessin bekannt wirst. Als unzufriedene Prinzessin? Das gefällt der Luisa aber ganz und gar nicht. Sie überlegt, was sie denn für eine gute Tat machen könnte. Und plötzlich hat sie eine Idee. Sie verschenkt viele von ihren Kleidern an arme Mädchen aus dem Dorf. Sie hat jetzt verstanden, dass sie viel mehr Kleider hat, als sie je anlegen kann. Im Königreich aber verbreitet sich blitzschnell die Nachricht, dass die kleine Prinzessin Luisa das Herz am rechten Fleck hat.